das schönste was man einem menschen schenken kann ist freude und zeit ihr habt mir 25 jahre davon auf der bühne geschenkt und ich bin überwältigt mich haben ganz viele glückwunsch videos erreicht doch seht selbst rockon lieber mike ich wünsche dir alles liebe zu deinem 25 jährigen bühnen jubiläum 2017 alle über 500.000 follower allein auf twitter von myrock world und alle anderen myrock world members und fans auf der seite und überall wünschen dir alles alles gute keep rocking und ein schönes neues jahr und alles gute ciao von meiner seite aus wünsche ich dir natürlich auch alles erdenklich liebe und gute zu deinem 25 jährigen bühnen jubiläum weiterhin den erfolg den du dir absolut verdient hast lass es krachen da oben weiterhin bleib wie du bist nämlich einzigartig god bless you with the love sand rally tja wenn wir hier gerade durch die gegend fahren von einem bedeutenden dorf zum nächsten halbtypisch wildwechsel na wer red wo wir gerade sind fällt mir ein dass ich dem lieben mike gerholt der gerade seinen fünfzehntes nein ich glaube es war das 25 oder das fünfzigste bühnen jubiläum feiert noch alles gute wünschen wollte dem mike kenne ich ja schon fast so lange wie ich den wildwechsel mache wir feiern dieses jahr 30 das ja und wenn ich eins weiß der mike war immer eine echte rampensau und ich hoffe das bleibt darauf allerdings eben nicht auf die derbeart sondern mike macht das mehr so auf die feine art er hat eine geile stimme und eine tolle ausstrahlung und nächste woche wollen wir heiraten hallo mike die rock am stück crew wünscht dir alles gute zum 25 jährigen bühnen jubiläum auf den nächsten 25 jahre und möge die macht mit dir sein und die musik alles gute hey mike für dich einen musikalischen gruß zu deinem 25 jährigen bühnen jubiläum ich kenne einen mann mike gerholt der singt für euch mit sonnenbrille und tuch seit 25 jahren macht er das bist du möchte mal er macht den job sehr gut sehr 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 gut mr mr meiger mr meiger mr meiger mr meiger mr meiger Komm her und sing, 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 komm her und sing. Alles Gute, auch von Rock Machine. Für uns 20 Jahre Rock und Rock und auch nach dieser Zeit haltet die Nase noch nicht voll. Keep on rockin' all the time I get hurt. Hallo Mike, zu deinem Bühnenjubiläum die besten Glückwünsche, alles Gute, mach weiter so, bleib wie du bist, schön dich zu kennen. Lieber Mike, auch ich habe ein Video gemacht und ja, als erstes mal alles Gute zum 25. Bühnenjubiläum. Ich hoffe auf die nächsten 25 Jahre, denn ich glaube, ohne dich gibt es für mich keine Musik. Mike, ich habe so ein bisschen was zu Papier gebracht, das lese ich einfach mal vor, weil so aus dem Stehgreif kann ich das ja nicht, kennst mich ja. Und ja, ich lese es dir einfach mal vor. Lieber Mike, ich weiß überhaupt nicht, wie ich anfangen soll. Als erstes einmal möchte ich dir danken, für so viele Sachen. Für unsere Freundschaft, denn wahre Freunde sind Menschen, die selbst in den dunkelsten Zeiten nicht von der Seite weichen und auch mal einen ehrlichen Tritt in den Hintern geben, wenn ich ihn brauche. Ich möchte, dass du weißt, wie unschätzbar wertvoll deine Freundschaft ist. Ich sage es dir viel zu selten, dass unsere Freundschaft für mich etwas ganz Besonderes ist. Ich weiß gar nicht, wie ich dir danken soll. Für all deinen Einsatz, für deine Wertschätzung. Das Mindeste, was ich tun kann, ist auf diesem Weg Danke zu sagen. Danke für alles, was du für mich möglich gemacht hast. Alles Liebe zum 25. Bühnenjubiläum wünsche ich dir und dass ich drei Jahre ein Teil davon sein durfte. Mach's gut. 5 Jahre ein Teil davon. 舞 im Fernsehen,nasio auch ein Teil davon. 1,2,is zu blöden. 1,2,3,4,5, Si, 3,0,5,3,4,5,5,5,6,6,5,6,6,7,7,7,9,1,7,7,7,6,7,8,5,7,1,7,8,7,7,7,7,7,7,7,7,7,8,7,7,7,7,7,7. Vielen Dank.